Herzliches Willkommen zum Sprachkurs der D-Sales Academy. Ich bin Helen und heute üben wir für Goethe B2 Sprechen Teil 1. Bei Teil 1 müssen wir einen Vortrag halten, der ungefähr 4 Minuten dauert. Bei diesem Teil können wir zwischen zwei verschiedenen Themen wählen. Das Thema, das wir heute üben, ist die nachhaltige Stadtentwicklung. That is Sustainable Urban Development. Zunächst können wir uns den Aufbau der Vorlesung ansehen. Es enthält eine Einleitung, Mittelteil und ein Schlusswort. Einleitung. The lecture begins with an introduction that briefly describes the structure of the talk. I'll also mention here the 3 different possibilities of this topic. In the middle part, I'll describe individual options and go in detail about one of the alternatives by pointing out its advantages and disadvantages. Schlusswort. At the end of the presentation, I'll express my opinion to the topic discussed. Los geht's mit dem Vortrag. Herzliches Willkommen, meine Damen und Herren, zu meinem kleinen Vortrag im Rahmen der nachhaltigen Stadtentwicklung. Ich möchte gerne verschiedene Alternativen vorstellen, wie man eine nachhaltige Stadtentwicklung gestalten kann. Als nächstes werde ich mich auf eine dieser Möglichkeiten genauer konzentrieren und ihre Vorzüge näher erläutern. Nach der detaillierten Beschreibung werde ich die Vor- und Nachteile abwägen und beleuchten. Zum Schluss werde ich meine Meinung zu dem diskutierten Ansatz teilen. Jetzt können wir einige wichtige Wörter ansehen. Der Rahmen bedeutet Framework. Gestalten means to form. Gestalten, Präteritum, gestaltete, Partizip 2 hat gestaltet. Zum Beispiel, gestaltet den Unterricht lebendig. He made the class lively. Der Vorzug, die Vorzüge, bedeutet Special Feature. Erläutern bedeutet to clarify. Erläutern, Präteritum, erläuterte, Partizip 2 hat erläutert. Zum Beispiel, der Lehrer wollte den Studenten die komplizierten mathematischen Konzepte erläutern. Abwägen. Abwägen means to weigh. Abwägen, Präteritum, woke up, Partizip 2, abgewogen. So it's a trennbares verb. Zum Beispiel, bevor sie eine Entscheidung traf, musste sie die Vor- und Nachteile abwägen. Before she made a decision, she had to weigh the advantages and disadvantages. Beleuchten. Beleuchten means to highlight something. Beleuchten, Präteritum, beleuchtete, Partizip 2 hat beleuchtet. Zum Beispiel, ich werde die neuen Wörter beleuchten. I will highlight the new words. Der Ansatz, the Ansätze approach. Before exploring the possibilities, it is always good to define the topic. Was versteht man unter der nachhaltigen Stadtentwicklung? Die städtische Entwicklung steht vor der Herausforderung, ein Gleichgewicht zwischen Wachstum und Umweltschutz zu finden. So the urban development faces challenges to find a balance between growth and environmental protection. Die nachhaltige Stadtentwicklung ist ein Konzept, das darauf abzielt, Städte lebenswerter, umweltfreundlicher und für kommende Generationen tragbar zu gestalten. The Sustainable
urban development aims to make cities more livable, environmental friendly, and sustainable for the coming generations. Die nachhaltige Stadtentwicklung konzentriert sich auf verschiedene Schlüsselbereiche. Dazu gehören die Schaffung von grünen und offenen Räumen, the creation of green and open spaces, die Förderung von öffentlichen Verkehrsmitteln und nachhaltigen Mobilität, the promotion of public transportation and sustainable mobility, die Entwicklung von energiesparenden Gebäuden und Infrastrukturen, the development of energy-saving buildings and infrastructure. Lernen wir jetzt einige wichtige Wörter. Das Gleichgewicht, die Gleichgewichte, Balance. Das Wachstum, Growth. Der Umweltschutz, Protection of the Environment. Abzielen bedeutet to aim at. Abzielen has a fixed preposition, that is auf. Abzielen, auf plus accusative. It's a trennbares verb. Abzielen, Präteritum, zielte auf, Partizip 2, abgezielt. Ich ziele auf die Verbesserung der Produktion ab. I'm targeting or I'm aiming at the improvement of the production. Sich konzentrieren auf. Sich konzentrieren bedeutet to concentrate. Auf is the fixed preposition. Sich konzentrieren, Präteritum konzentrierte, Partizip 2 konzentriert. Ich konzentriere mich auf der Arbeit. I'm concentrating on the work. Der Schlüsselbereich bedeutet key areas. Der Schlüsselbereich, Plural, die Schlüsselbereiche. Gehören zu. Gehören means to belong to. Zu is the fixed preposition. Gehören, Präteritum gehörte, Partizip 2 hat gehört. Die Bücher auf dem Regal gehören zu meinem Bruder. The books on the shelf belongs to my brother. Tragbar. Tragbar bedeutet sustainable. Gehen wir zu dem ersten Punkt. So, das ist die Schaffung grüner und offener Räume. Grüne Räume wie Parks und Gärten tragen nicht nur zur Ästhetik einer Stadt bei, sondern fördern auf die Lebensqualität der Bewohner, bieten Erholungsmöglichkeiten und tragen zur Reduzierung von Luftverschmutzung bei. So green spaces such as parks and gardens not only contribute to improve the aesthetic of a city, but also promote the living condition of the residents and offers recreational opportunities and also contributes to the reduction of air pollution. Sie sind außerdem wichtig für die Erhaltung der biologischen Vielfalt und die Lebensräume für verschiedene Pflanzen und Tierarten. Besides that, they are also important for the maintenance of different biological diversity and habitats like plants and animals. Jetzt können wir einige neue Wörter kennenlernen. Beitragen. Beitragen bedeutet to contribute. Beitragen zu. Zu is the fixed preposition. Präteritum trug bei, Partizip 2 beigetragen. Die freiwillige Arbeit trägt dazu bei, die Gemeinschaft zwischen Menschen zu verbessern. Der Lebensraum, die Lebensräume, Habitat. Der Bewohner, Resident. Die Erholungsmöglichkeit, Plural, die Erholungsmöglichkeiten, Recreational Opportunities. Die Erhaltung, Maintenance. Die Vielfalt, Diversity. Dienen. Dienen bedeutet to serve. Dienen, Präteritum diente,
Partizip 2 hat gedient. Die neue Software-Update soll dazu dienen, die Leistung des Systems zu verbessern. Lassen Sie uns nun zu dem nächsten Punkt übergehen. Und das ist die Förderung von öffentlichen Verkehrsmitteln und nachhaltiger Mobilität. Die Förderung von öffentlichen Verkehrsmitteln ist ein wichtiger Bestandteil einer nachhaltigen Verkehr- und Stadtentwicklung. So, promoting public transport is an important part of sustainable transport and urban development. Sie trägt dazu bei, den Individualverkehr zu verringern, den Umwelt zu schonen und die Lebensqualität in urbanen Gebieten zu verbessern. It helps to reduce the private transportation, protect the environment, and also improve the quality of life in urban areas. Die Entwicklung von energiesparenden Gebäuden und Infrastrukturen ist ein zentrales Thema im Bereich der nachhaltigen Stadtplanung und des Umweltschutzes. So the development of energy-saving buildings and infrastructures is an important topic in sustainable city planning and environmental protection. Angesichts der globalen Herausforderungen durch Klimawandel und den steigenden Energieverbrauch ist die energieeffiziente Gebäude von entscheidender Bedeutung, den CO2-Ausstoß zu reduzieren und die Energiekosten zu senken und die Lebensqualität der Menschen zu verbessern. The energy-efficient buildings are very crucial because they help to reduce the CO2 emissions and also sinks the energy costs and also helps to improve the living quality of the people. Der Ausstoß bedeutet Emission. Senken bedeutet to sink. Senken, Präteritum, senkte, Partizip 2 hat gesenkt. Zum Beispiel, die Firma senkt die Löhne der Mitarbeiter. The company reduces or decreases the wages of the employees. Angesichts bedeutet in view of. Angesichts der globalen Herausforderungen durch Klimawandel und steigenden Energieverbrauch ist die Schaffung energieeffizienter Gebäude von entscheidender Bedeutung, den CO2-Ausstoß zu reduzieren, Energiekosten zu senken und die Lebensqualität der Menschen zu verbessern. So from the view of the global challenges through climate changes and increasing energy consumption, the creation of energy-efficient buildings is very crucial. It helps to reduce CO2 emissions and sinks the energy costs and also improves the life of the people. Jetzt sehen wir einige Vor- und Nachteile an. Die Vorteile sind reduzierte Energiekosten. Reduced energy costs. Die energiesparende Gebäude und Infrastrukturen benötigen nur wenig Heizung, Kühlung und Beleuchtung, was zu erheblichen Kostensenkungen für die Bewohner und Unternehmen führt. Energy-efficient buildings and infrastructure require less heating, cooling, and lighting, which is resulting in significant cost reductions for the residents and businesses. Umweltschutz, environmental protection. Durch die Reduzierung des Energieverbrauchs wird auch der CO2-Ausstoß verringert, was zur Bekämpfung des Klimawandels beiträgt.
und die Umwelt schont. Reducing energy consumption also reduces the emission of carbon dioxide, which helps to combat with the climate change and protects the environment. Erhöhte Lebensqualität, increased quality of life. Die energiesparende Gebäude bieten ein besseres Raumklima. The energy-saving buildings offer a better indoor climate. Das klingt zwar sehr positiv auf den ersten Blick, aber auf der anderen Seite gibt es auch viele Nachteile. Die Nachteile sind hohe Anfangsinvestitionen. Der Bau oder die Renovierung von Gebäuden mit energieeffizienten Technologien und Materialien kann hohe Anfangskosten verursachen, was für manche Investoren oder Hausbesitzer eine Hürde darstellt. Building and renovating buildings with energy-saving technologies and materials can involve high initial costs, which can be a hurdle for house owners and investors. Technologische Herausforderungen, Technical Challenges. Die Integration neuer, innovativer Technologien erfordert technisches Know-how und eine gründliche Planung, sicherzustellen, die Systeme effizient und zuverlässig arbeiten. Integrating new and innovative technologies require technical expertise and thorough planning to ensure that the system is efficient and reliable. Komplexität der Umsetzung. Die Umstellung auf energiesparende Infrastrukturen kann komplex sein, insbesondere bei bestehenden Gebäuden, die umfangreiche Renovierungen und Anpassungen erfordert, was den Aufwand und Kosten erhöht. The implementation of energy-saving infrastructures can be complex, especially by the already existing buildings which needs extensive renovations and adaptations, which will gradually increase the price or expenditure. Transitioning of energy-saving infrastructures can be complex. Abschließend möchte ich betonen, dass der Schlüssel zur erfolgreichen nachhaltigen Stadtentwicklung in der Zusammenarbeit zwischen Regierungen, Stadtplanern, Unternehmen und Bevölkerung liegt. Die Einbeziehung aller Stakeholder bei Planung und Umsetzung von nachhaltigen Projekten ist entscheidend, eine lebenswerte, umweltfreundliche und zukünftige Stadt zu schaffen. The key to successful, sustainable urban development lies in the cooperation between the governments, urban planners, businesses, and the population. The involvement of all stakeholders in the planning and implementation of sustainable development is crucial in developing a city more livable, environmental friendly and future-proof city. So das ist alles über dieses Thema, aber jetzt werde ich mehrere Möglichkeiten zeigen. Abfallmanagement und Kreislaufwirtschaft. Implementierung von effektiven Recycling-Programmen und Förderung von Produkten, die einfach recycelt und wiederverwendet werden können. Waste Management and Circular Economy. Implementing effective recycling programs and the promotion of products which can be easily recycled or reused. The next one is water management, that is water management. Implementierung von Lösungen wie versickerungsfähigen Oberflächen und Grunddächern zur Vermeidung von Überschwemmungen und zur Verbesserung des Wassermanagements.
implementing solutions such as permeable surfaces and green roofs to prevent flood and to improve the water management. So that is all about this topic. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. I hope all of you got an idea about this topic and you all learnt a lot of new words. Now, do you want to discuss a B2 topic like a pro? I'll give you some radimeters which will help you to improve your level. Just check it out.